Musik Jo Leute, was geht? Herzlich Willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Channel Sorry, dafür dass Mittwoch jetzt kein Video gekommen ist, dafür kommt ja heute am Samstag eins Heute geht es mir aber nicht um mich, sondern San Diego, der hat nämlich ein neues Lied rausgebracht Beziehungsweise dazu gibt es schon einen Teaser Und zwar Moise saß mit Yuri im Mercedes, keine Ahnung, von Yuri, von Moise Ich weiß es nicht ganz genau, auf jeden Fall haben die den neuen Song von San Diego schon mal gepumpt Ich zeige euch gleich mal einen kleinen Ausschnitt von dem Song Der Song wird, so wie es aussieht, Sans Not Hot heißen Geht auch ein bisschen in die Richtung von Mans Not Hot Man hört das aber auch so ein bisschen raus Egal, ich zeige euch den Song mal eben und dann sage ich euch mal eben meine Meinung dazu Sorry, bevor ich euch das Video jetzt noch einspiele, wo Yuri und Moise in dem Auto sitzen Möchte ich euch gerne nochmal eben erzählen, wann der Song ungefähr rauskommt Beziehungsweise unter was man den dann möglicherweise findet Nämlich San Diego hat vor, nach dem Bratan is Faithless Album von Yuri Hat er vor, eine BBM-EP rauszubringen Unter wahrscheinlich dem neuen Namen dann San Diego, beziehungsweise dem alten Namen Ich habe das Gefühl, bei Spongebob kommt nicht mehr so viel, beziehungsweise gar nichts mehr Man weiß es aber nicht ganz genau Auf jeden Fall kommt da noch eine EP, eine BBM-EP nach dem Album von Yuri Auf jeden Fall zeige ich euch dann jetzt mal eben das Video Also ich finde der Song geht so wie damals Startup von The Bottom, Kram, Coke und Plankton Reed so richtig in die Fresse Alowa und Walk Me Amadeus waren ja eher so irgendwas chilliges So ein Storyteller oder allgemein chillig halt Ich finde Alowa zwar absolut geil Ich höre das auch echt krass oft beim Zocken, beim, keine Ahnung, gerade mal ein Jibbet rauchen oder sowas Ich höre das Lied extremst oft, Walk Me Amadeus auch Aber ich finde das irgendwie nicht so, so extremst geil wie Alowa Das ist viel geiler geworden Aber naja, schreibt mir doch gerne mal eure Meinung zu dem neuen Song von San Diego in die Kommentare Und dann sehen wir uns auch im nächsten Video Haut rein!